Einen wunderschönen guten Abend. Wir sind gerade am Sinnieren, was wir jetzt alles schön trinken könnten. Wir stehen hier und eigentlich ist es so gemütlich hier in dem Studio mit all unseren Teddybären, dass wir gesagt haben, jetzt könnten wir eigentlich was Schönes trinken. Das machen wir jetzt nach dem Livestream. Aber Sie zu Hause, Sie können sich was Schönes holen. Ich freue mich sehr, dass Sie alle dabei sind und wir fangen wieder an mit den tollen Werken von Ihnen. Es wird immer mehr und immer mehr. Wir müssen uns jetzt immer zusammenreißen, dass wir nicht zu viele Bilder zeigen, sonst ist die Stunde um. Also, fangen wir an mit, ach, wie soll ich sagen, eine Shadowbox mit einem Teddybär-Leben. Sie singen hier, Sie sitzen überall rum, Sie haben schön mit den Vorhängen, es ist ganz, ganz süß gemacht von Antonucci Liv, also von ihr, ich finde es ganz, ganz toll, süß gemacht, auch sie hat mehrere Bilder, also immer schauen, sind mehrere Bilder bei uns auf dem Blog. So, weiter geht es, ja, das Gabriela, jetzt weiß ich gar nicht, ob es Mutter und Tochter sind, aber ich gehe mal davon aus, dass sie, vielleicht sind es auch zwei Schwestern, sie hat jetzt hier alles in diesen Auberginen-Violetttönen dekoriert, herbstlich, sehr schön mit dem Hortensienkranz im Hintergrund, gefällt mir auch sehr gut, ganz edel mit der Spitzendecke, unheimlich schön, toll. Ja, und das ist wie sagt man da, Tissue für das Papier, genau, eine Tissue-Box und finde ich toll gemacht von Frau Gucciadanca, gefällt mir sehr, sehr gut. Und ja, sie hat jede Menge schöne Sachen hochgeladen. Da musste ich wirklich überlegen, was ich jetzt zeige. Hier sind es jetzt die, sage ich jetzt, mit den Moldformen, da sind teilweise die Wassertransfers drauf. Also alles ganz tolle Ideen. Mir gefällt es auch mit der Perlmuttfarbe in der Mitte und dann mal dieses Stück Band. Unheimlich schön. Also auch Sie unbedingt nachgucken. Sie hat ganz, ganz viele tolle Bilder hochgeladen. Es ist Mutter und Tochter. Mutter und Tochter, danke schön. Und Liv ist die Tochter? Das kann ich von hier aus nicht sehen. Ah, woher weißt du es denn dann? Hat die Liv geschrieben, Mutter und Tochter gespannt. Schön. So, und Frau Martina Fuchs hat auch ganz viele Schrumpfbanderolen hochgeladen und unterschiedlichst dekoriert mit Kordeln, mit Bändern, mit Molds obendrauf. Also alles schön zusammen, muss man sich auch angucken, hat ganz viele Bilder hochgeladen, bekommt man ganz, ganz viele Ideen. Ja. Und sie hat eine Laterne Halloween-mäßig gemacht, ist ja immer noch mein Ding, gefällt mir sehr, sehr gut mit den ganzen Spinnen und den Armen und dann dieses Licht drin, auch total süß, super Idee, kann man jetzt wirklich schön draußen vor die Tür stellen, gefällt mir sehr gut. Ja, und Frau Christina Heidrich hat natürlich wieder unendlich viele schöne Sachen hochgeladen. Und hier diese Kombination, dieses edle, sag ich jetzt mal, cremeweiß mit den Moldformen, dann die Wassertransfers und auch mit dem Engel, den Engel hat sie doch mit Blümchen unten weitergearbeitet. Sehr, sehr edel. Aber auch unbedingt gucken, sie hat ganz viele Sachen hochgeladen. Ja, das ist unser altes Reispapier vom letzten Jahr. Unheimlich schön auch noch dieser Nussknacker, jetzt hier kombiniert mit den 4 Farbtransfers, alles auf so einen Anhänger, ich weiß nicht, wie unsere MDF-Platte da heißt, aber unheimlich schön, gefällt mir sehr gut. Ja, das finde ich so schön, für immer und ewig. Sie hat mehrere Karten, aber diese Karte gefiel mir so gut mit diesen Heißluftballonen, ich weiß jetzt auch nicht mehr, wie dieses Set hieß, was wir damals hatten mit den Heißluftballonen, aber mit dieser Schleife und dieser ganze Kombination finde ich ganz toll. Ja, da haben wir wieder unsere Schrumpfbanderolen, wobei ich jetzt gar nicht mal sicher bin, ob das ein Glas ist oder ob das eine Dose ist, aber ich glaube, es ist ein Glas, gell? Und sie hat auch kombiniert oben mit den Molds obendrauf, mit, ich würde mal sagen, mit Expand Paste gemacht, gell? Aber auch sehr, sehr schön. Ja, und Frau Delphine Ortiz hat Weihnachtsanhänger daraus aus unseren Schachteln gemacht. Und das finde ich auch eine tolle Idee. Sie hat zwei verschiedene
gemacht in der Richtung. Also gerade mit den Folienblumen oben und den Quasten unten und einer Schleife, das an den Baum zu hängen oder überhaupt so als Anhänger. Ich würde da gerade als Anhänger fände ich es toll, wenn man da einen Adventskranz draus machen würde. Wenn man also wirklich so 24 Boxen, in der Mitte noch die Zahl rein und dann 24 Boxen so hängen würde. Keine Ahnung, eine Girlande oder sonst was. Würde mir sehr gut gefallen. Also ich finde es sehr, sehr schön. Tolle Idee. Ja, und Herr Edwin Ruther hat natürlich, wie soll ich sagen, in feinster Ausfertigung diese Säulen gemacht oder diese Kegel gemacht. Unheimlich schön gemacht, gefällt mir sehr gut. Ich musste dreimal hingucken, um festzustellen, dass auf dem hinteren, dass diese Mold war, wo der Rahmen ist, in die Krone reingesetzt. Ganz, ganz, ganz toll. Also diese Kombination, nur dieses leichte Weiß und Gold, unheimlich schön mit den ganzen Molds, mit dann auch ein bisschen Blim Blim und Perle und so, unheimlich schön, sehr, sehr schön. Mir gefällt der Kamin, ganz ehrlich. Ja, er hat es immer unterschiedlich. Ich glaube, das ist mit KI gemacht. Aber das tut dem Ganzen nichts zur Sache. Ich finde, dass die sehr, sehr schön gemacht sind. Ganz, ganz toll. Ja, und Frau Schubert, ich glaube, ich habe sie mehrfach drin, sie hat wieder so viele tolle Sachen hochgeladen und das ist sowas von edel. Diese Kombination Wassertransfers, Schablonen im Hintergrund, die Schriften, dann das tolle Reispapier rein, aber diesen Rahmen mit diesem Goldband und dann außen noch Mold und dann ganz fein diese Perlchen. Ich finde es extrem edel. Gefällt mir ganz, ganz toll. Unheimlich schön. Ja, das finde ich auch so toll. Ich weiß gar nicht mehr, ich finde sie alle toll, aber das finde ich auch so toll. Das ist so lebendig geworden. Diese Reispapiere in diesem Buch, extrem toll gemacht. Auch mit Schneepaste und ein bisschen Glitter und den Moldformen. Super schön gemacht. Ja, und sie hat mehrere diese Sterne hochgeladen. Ich habe mich jetzt für den Weihnachtsmann entschieden, aber ruhig mal gucken, da sind mehrere Sterne, auch jede einzelne Stern unterschiedlich, teilweise mit Goldtransfers, alles richtig schön. Ja, Anja Teubel, sie hat auch mehrere und sie sind auch alle schön. Also man weiß nicht, was man dann hochladen soll, aber ich finde sie alle toll, durch die Bank durch, sehen alle super schön aus. Und hier hat sie auch noch ein bisschen weiter gearbeitet mit ein bisschen Glitter auf dem Mädchen oder auf dem Engelchen, sage ich jetzt mal. Und auch mit den Schablonen im Hintergrund und das Band so schön da aufgearbeitet. Also auch alles unheimlich schön. Ja, hier kommt nochmal so ein schöner Kegel, auch mit Bändern, mit Moldformen, mit Glins. Sie gefällt mir total gut und was sie natürlich noch schön hat, diese Schneekugeln dazu passend, da rechts daneben, die gefallen mir ganz besonders im Hintergrund, diese Schneekugel mit dem Schaukelpferd drin, finde ich total toll, passt also super gut zusammen. Und die Tapete passt auch perfekt. Ja, sie hat eine ganz tolle Anleitung noch dazu gegeben. Und zwar hat sie das auf Leinwand gemacht mit den Lichtern dahinter. Und das ist natürlich auch eine super Idee, gerade wenn man jetzt mit Reispapier auf Leinwand arbeitet, da ist es ja gar nicht schwer, so Lichtchen dahinter zu setzen. Gell? Also bei Holz oder bei MDF muss man ja immer so ein bisschen bohren, dass man Löcher hat. Aber auf Leinwand kann man es ja einfach dahinter setzen und es sieht toll aus. Also auch eine tolle Idee. Ich glaube, sie wird einige Nachahmer finden, die das noch nachmachen. Ja, und Frau Alexandra Winter hat natürlich auch wieder Unmengen schöne Sachen hingetan und auch da mal jetzt diese Front von innen gezeigt mit Kamin und dann die ganzen gelaserten Elemente aus dem Papierset genommen. Finde ich auch toll, also sage ich jetzt mal die Koffer zusammen, dann die Leiter hingesetzt und so. Tolle Idee, auch mit allem drum und dran, mit ein paar Büchern, mit der Tannenbaummold und so eine Lichterkette vorne. Alles ganz toll gemacht, sehr schön. Ja, das ist auch von ihr.
Die habe ich schon auf Instagram gesehen und die fand ich so edel. Also gerade wenn man so man hat ja oft so ein Problem, wenn man diese Dosen macht mit dem Rand. Ich gebe immer gerne ein Band, aber so wie sie das hat, zum Beispiel erstmal Gold angemalt und dann dieses Band, das sieht schon toll aus, sehr edel. Ja, da müssen Sie unbedingt mehr gucken, weil sie hat mehrere Sachen hochgeladen. Und zwar ist das eine Schüttelkarte mit dem passenden, sag ich jetzt mal, Verpackung oder wie sagt man, das ist ja wie so eine kleine Schachtel. Die Idee, das sieht doch so toll aus, so eine Schüttelkarte aus diesen Lasercuts zu machen. Sie hat es aber nicht nur aus diesem Enya-Set gemacht, sondern müssen Sie unbedingt gucken, sie hat noch ein paar mehr gemacht und sie gefallen mir alle gut. In dieser Verbindung wenn wir haben ja, Sam, wir haben diese Einsätze. Ich muss noch mal gucken, worunter wir haben für diese Schüttelkarten diese Kunststoffeinsätze. Weil sie hat es ja jetzt relativ groß, oder zumindest sieht es relativ groß aus. Wir haben die in klein, ja. Ja, wir haben die in klein, in oval und in viereckig. Vielleicht kann man die mal ein bisschen nach vorne ziehen, dass die Kunden die finden. In Halle 5. Nicht in Halle 5. Wir können mal gucken, sonst geben Sie uns heute noch ein bisschen Zeit. Wir setzen die morgen mal ein bisschen nach vorne, weil die Idee ist einfach toll. Also ich finde es wirklich eine ganz tolle Idee, solche Schüttelkarten, gerade jetzt für Weihnachten, da kann man auch ein bisschen Eco-Glitter reinmachen oder so. Da kann man schöne Sachen machen. Die Idee gefällt mir sehr, sehr gut. Weiter. War's das? Okay, das war's. Dann legen wir mal los, fangen wir mal an mit unseren schlafenden Teddys. Da diese schlafenden Teddys scheinbar absolut ihr Geschmack sind und wir ja schon damals diesen normalen Bogen, der war ja so schnell ausverkauft, dass wir dann gesagt haben, jetzt machen wir noch 2 Bogen Reispapier dazu. Jetzt haben wir die sogar schon einmal nachdrucken lassen, damit es keinen Ärger gibt, wenn die nicht mehr da sind. Aber ich habe jetzt wirklich nicht so viel damit gebastelt, weil ich gesagt habe, hier sind unsere Beispiele und Sie haben genügend Kreativität zu Hause, um damit noch mehr zu machen. Ich finde sie einfach schön und sie sind gerade auf so diesen Kisten oder einfach auch relativ simpel gehalten, hier mit, sage ich jetzt, Kordel drumherum, ein Strassband. Wir haben ja die tollen Strassbänder in diesem schönen Dunkelrot und Dunkelgrün. Ich weiß, dass Sie das wissen, ich sage es trotzdem noch einmal. Die passen perfekt dazu. Es ist ganz edel und man kann, selbst wenn man so diese kleinen Dosen macht oder sowas, ich finde sie, übrigens ist das im Hintergrund dieses große Tannen, das ist diese Tannengirlande Espen, die wir auch anbieten, die jetzt allerdings auf unseren Bildern nie wirklich rauskommt. Aber hier sehen Sie die habe ich auch jetzt immer bei HSE dabei gehabt. Die sind unheimlich schöne Schneezweige, ist eine große Girlande, in der Mitte etwas dicker, an den Seiten wird sie dünner. Und so etwas zum Beispiel über ein Sideboard mit diesen schlafenden Teddys, vielleicht 1, 2 von den Tannen oder die Kegeltannen, die Sie selbst gemacht haben, vielleicht noch ein Spiegel im Hintergrund. Ich finde das total schön. Ja, mit ihm, der sein Nickerchen macht da, gell? Den Süßen. Der Kordel, Stoffkordel in Cremegold und in Blau neuerdings ist auch wieder da. Ja, also aber ist in Rot wieder ausverkauft oder was? Rot war ausverkauft vorher. Aber Gold ist jetzt, also wer jetzt das passend zu den Teddys machen will, Gold ist auf jeden Fall wieder da. Noch. Das kann man natürlich dann auch unheimlich schön mit dem grünen oder der roten, sag ich jetzt mal, Strassband kombinieren, wenn man möchte. Viele sind ja auch noch an Paris dran, die sind noch gar nicht so weit, wir haben ja auch noch Zeit. Und da kann man dann die blaue Kordel nehmen. Eine Frage, ja? Die grünen Tannenbäume, sind die Deko oder selber gemacht? Nein, die sind zu kaufen, die sind Deko, die haben wir, die gibt es in 2 Größen. Ich finde sie ganz toll, weil sie, wie soll ich sagen, so klassisch sind. Sie sehen, also der Fuß, das ist Resin, der Fuß sieht wirklich aus so wie Holz und sie haben die 2 Größen und sie sind sehr, sehr klassisch, das heißt, sie passen zu allem und sie sind halt eine sehr, sehr schöne Deko. Ich weiß nicht, ob du die habt, dass man das einblenden kann, aber sonst, die gibt es auf jeden Fall bei uns in der Gruppe
Und für jemand, der jetzt neu ist, Gruppe bedeutet bei uns im Shop, da haben wir immer jetzt ein Bild. Da steht dann Livestream, 20.10. jetzt zum Beispiel. Und diesmal, weil wir so viele Produkte hatten, haben wir das auseinandergezogen. Da steht jetzt Livestream 20.10. und einmal stehen Bastelartikel da und einmal stehen Dekoartikel da. Und dann haben wir das ein bisschen getrennt. Bei Dekoartikeln finden Sie jetzt sowas wie diese Bäume, da finden Sie, ja jetzt die sind alle ausverkauft, jetzt die stehende und die sitzende Elfe, die sind weg. Aber all diese Dekorationssachen, wie diese Kugeln, wie die Espengelande, wie die Dekozweige, die Sie hier sehen, nachher die ganzen Teddybäre, diese Sachen finden Sie alle in dem Ordner Dekoartikel. Jetzt diese kleinen Boxen da unten und die Epoxy-Sticker und diese Sachen finden Sie alle unter Bastelartikel. Also es lohnt sich auf jeden Fall, beide Ordner anzugucken. Eine Frage, ja. Wird es nochmal Glasteller geben? Ja, es wird Glasteller geben. Wir haben eine neue Order laufen. Allerdings wird es nicht mehr diese ganz großen Glasteller geben. Sam, was ist die größte Größe? Jetzt habe ich dich wieder auf dem falschen Fuß erwischt. Ich meine 2020. Ja, ich meine auch. Aber wir haben keine 30er mehr bekommen, sondern ich glaube, die größte Größe ist jetzt 20. Also, aber schön jetzt, um mit Reispapier zu machen, für Kekstellerchen oder auch als Geschenk. Die kommen. Ich weiß allerdings nicht wann. Weißt du wann? Weiß auch nicht wann. Nee, tatsächlich. Aber die Order läuft. Ja. Also auf jeden Fall ist das vor Weihnachten wieder da. Okay. Da kommt noch eine Frage, ganz kurz. Wie haben wir das Buch an der Wand gemacht? Das Buch an der Wand. Ah, ja. Das sind alte Bücher und da ist so ein Metallwinkel dran. Der ist in dieses Buch reingeklebt und wenn man jetzt diese sitzende Elfe wegnimmt, dann sieht man noch ein bisschen diesen Metallwinkel mit 2 Schräubchen drin. Das ist eine schöne Art, wenn man so ein tolles Regal machen will. Da nimmt man einfach halt alte Bücher und so einen Metallwinkel. Also es sieht gut aus, finde ich. Ja. Sie scheinbar auch. Okay? So, und jetzt kommen wir zu unseren Shadowboxen. So, und wir bieten Ihnen ja diese Shadowboxen an mit dem Papier, und zwar also nicht nur mit dem Papier vorne, wo Santa's Home steht, sondern wir bieten Ihnen das auch an mit dem Hintergrundpapier. Ich habe aber trotzdem mal diese eine einzige, bleib mal da bitte Sam, bleib da. Diese eine einzige Shadowbox habe ich jetzt auch mal gemacht mit der Mauermold. Sie haben ja vielleicht auch noch die Mauerschablone etc. So, damit man das ein bisschen besser sieht, kippe ich das hier mal, weil man muss das einfach sehen. Damit Sie das hier ist jetzt zum Beispiel unsere Tannenmold. Kennen Sie, einzeln jetzt, die sind jetzt alle mit das gemacht, einzeln mit das gemacht, über eine Kugel gegeben und mit einem Stab zusammen, also durchgestochen. Dann hängen die so ein bisschen runter, dann braucht man die nur anmalen, Schneepaste, ein bisschen Eco-Glitter. Was total süß ist, was man so nicht so sieht, ist, wenn man das jetzt hier nach vorne, kann man das jetzt hier sehen? Sam? Ja, natürlich. Ja, okay. Das heißt, total süß ist, wenn Sie, bevor Sie jetzt die Stiefel unseres Weihnachtsmannes hier draufkleben, wenn Sie vorher zum Beispiel durch den Schnee damit gehen, damit man wirklich diese Fußabdrücke sieht, dann hat man auch ein bisschen Schnee an den Stiefeln und dann wirkt das Ganze noch ein bisschen echter. Gell? Dann habe ich jetzt hier zum Beispiel immer diese 2 Spots, die finde ich ganz toll, weil man die natürlich hier ein bisschen einrichten kann, wo man sie hinhaben möchte. Die haben wir hier auf beide Seiten gemacht. Ich kann sie natürlich auch unter die Tannen. Und hier habe ich halt einfach mal diesen Sack braun angemalt. Wir haben ja 4 verschiedene dieser Sets und die passen natürlich alle perfekt zu diesen Shadowboxen. Und hier haben wir jetzt mal, das hier ist nicht sortenrein, das ist jetzt so eine Mischung von allem. Wenn man aber jetzt hier hingeht, Sam, du musst mir jetzt mal ein bisschen sagen.
Ich bin bei dir. Genau. So, das ist jetzt ein Set. Das heißt, in diesem Set ist jetzt genau dieser Briefkasten, diese Tür, dieser Kranz, diese süße kleine, sage ich jetzt mal, Mütze, der Besen, das hier, das, dann hier diese Holzstückchen etc. Also wir haben die alle so bei uns im Ordner, dass Sie genau sehen, was da drin ist. Ich will nur zeigen, dass man die auch wunderbar so sortenrein verbasteln kann. Ich habe sie noch ein bisschen kombiniert, natürlich hier wieder mit... Ha? Kannst du gleich erklären, wie der Stamm der Tanne gemacht wurde? Der hier? Okay, ja. Das ist einfach nur Harti, nichts anderes. Aber ich mache das ja gleich. Wir machen so eine Shadowbox gleich. Dann zeige ich auch das, wie das gemacht wird. So, und jetzt nochmal, wir haben jetzt hier noch zum Beispiel diesen Zaun ein bisschen mit kombiniert. Ich habe keine Schneepaste benutzt. Mir war die Schneepaste ein bisschen zu fest, zu schwierig, überall so fein drauf zu machen. Dann habe ich einfach unsere Strukturpaste genommen, die wir jetzt, diese großen Töpfe, die wir die ganze Zeit genommen haben. Aber Sie können natürlich Schneepaste nehmen. Ich werde nachher aber auch mit dem anderen arbeiten, weil das ist für mich irgendwie leichter. Ich finde, die Schneepaste ist mir zu fest, um so fein alles damit voll zu machen. Ja, hier haben wir jetzt nochmal die Tannen. Dann habe ich jetzt, gehen wir hier runter einmal. Ja, können wir? Geht das? Das ist wieder absolut sortenrein, das ist die nächste, das ist diese rote Tür mit den gelben Sternen. Hier habe ich mal keine Post reingesetzt, also da ist dieser andere, sage ich jetzt mal, Briefkasten. Und natürlich passend zu diesen Shadowboxen natürlich diese Moldformen, diese Abschlüsse, die hier oben drauf und auch unsere Rehe bzw. diese Elchköpfe. Gerade die sehen toll aus da oben drauf, kann man schön kombinieren. Was ich hier mal gemacht habe, ich habe aus Harti mal einen Schneemann gebastelt. Einfach 3 Kugeln gemacht, so eine Holzspitze als Mohrrübe in die Mitte, einfach 2 schwarze Perlen rein und Ende. Aber all diese Sachen können Sie ja machen. Man kann das ja alles miteinander kombinieren. Und wie auch hier immer wieder, das sind unsere Moldformen Tannen, die sind ja jetzt wieder da. Auch so einfach mal hier auf eine ovales MDF, die sind unheimlich dekorativ. Und ich finde, dass gerade dass Sie bestimmen können, wie hoch man sie macht, gell? Das ist eigentlich das Schöne an der Tanne. Denn Sie sind ja derjenige, der einfach die Höhe der Tanne angibt. Natürlich könnten Sie die auch bis unten, also mit den Formen bis unten machen, aber wir haben sie halt immer so gestaltet, dass wir halt einen langen Stamm gemacht haben und halt nur oben diese Tanne laufen lassen. Jetzt haben wir... Ja, genau, jetzt gehen wir nach rechts unten, das ist, der oben war ja gemischt, 1, 2, das ist auch eine Variante. Da haben wir diese eckige Tür, da gibt es diesen tollen Briefkasten mit Santa Mail drauf. Da gibt es immer wieder, also ich liebe es, sage ich jetzt mal, diese Gummistiefel, dreckig zu machen und am besten einfach hier hinzulegen, weil ich weiß nicht, ob Sie, bei mir kippen die Gummistiefel immer um. Ich kann die, wenn ich vom Gassi gehen komme und die bei mir hinstelle, einer ist immer umgekippt. Deswegen habe ich gesagt, das mache ich hier auch. Gell? Dann mit dem Holz dabei und auch hier wieder die Tannen in verschiedenen Höhen und hier haben wir mal den Elch oben dran gesetzt. Eine Frage zu Harti. Kann man Harti erhitzen und dann verbiegen? Nein, Harti nicht. Harti ist eine lufttrocknende Knetmasse und Harti trocknet an der Luft, ist dann immer noch ein bisschen biegsam, aber nicht besonders viel. Aber wenn man es biegen möchte, dann benutzt man es in dem feuchten Zustand. Also man formt damit die Form aus, nimmt es raus und biegt es dann direkt, sage ich jetzt, um eine Rundung oder da, wo Sie es hinhaben wollen. So, die 4. Möglichkeit, also wir haben 1, 2, 3, die 4. Möglichkeit ist jetzt hier oben. Da haben wir die weiße Tür, da haben wir die Fenster, da ist diese Leiter dabei, ebenfalls Briefkasten, da sind dann rote
Stiefel dabei. Da habe ich auch mal hier so ein paar Schneebälle hingemacht. Gell? Also Sie können wirklich da machen, was Sie wollen. Was in jedem diesem Set dabei sind, ist, das kann man hier ganz schlecht so sehen, ist hier so ein Fußabtreter. Und auf diesem Fußabtreter steht nochmal Merry Christmas drauf. Also finde ich auch ganz toll gemacht. Auch überall diese kleinen Tannen sind mit drin. Wenn Sie sich das leisten können, würde ich mir 2, 3 nehmen und ich würde das Ganze miteinander mischen. Weil man grundsätzlich, wir machen ja immer Shadowboxen, zum Beispiel die Türen sind nicht weihnachtlich. Die Türen kann man immer benutzen. Das ist also so etwas, wo man sagen kann, ich brauche nicht so viele Türen, aber ich möchte zum Beispiel mehr von diesen Säckchen haben oder die Gummistiefel oder etc. Also das kann man schon toll verbinden. Was ich auch toll finde, ist nochmal der Besen. Und jetzt die Kosten, was kosten die, Sam, bitte? Mein 4,99 jetzt. So, also, wenn man sich überlegt, gehen Sie mal gucken, die Sachen einzeln zu kaufen, also da werden Sie nicht bei 5 € sein. Da lohnt es sich wirklich, dass man sich ein paar Stück nimmt und dann das miteinander kombiniert, wie man das braucht. Eine Frage zu den Tannen. Wird gezeigt, wie die gebastelt werden heute noch? Ob ich da, ja, ich kann anfangen. Dir ein bisschen zeigen. Ich kann anfangen damit, ja, dann muss sie mir gleich mal die Tannenmold bringen. Und ich kann das am Anfang ein bisschen zeigen, wie das geht. Das ist relativ einfach. Ich habe ja so halbfertige hier, dann zeige ich einmal, wie der Anfang ist. Ja, die Tannenmold, das habe ich hier, ja. Und eine halbe Acrylkugel. Irgendwo, wo ich das so eine Rundung. Ja, ich gucke das. Wenn man einem Nicht-Bastler erklären soll, was er holen muss, dann wird es was schwierig. Nein, wenn man das mit Hati macht, man kann es ja auch mit Hati machen, wenn man es mit Hati macht, Hati fällt sofort runter, so dass es Moment, bevor ich da großartig erkläre, hier haben wir die gemacht. Die sind allerdings, nee, die sind mit Hati gemacht. Ja, oder? Muss ich gucken. Sind die Hati? Die sind noch nicht ganz trocken, die sind heute gemacht worden. Ich würde sagen, die sind mit Hati gemacht, ja. Und wir legen die dann, also man sieht es ja hier, wir holen die raus und wir legen die dann immer um so eine Acrylkugel. Und dann macht man eins nach dem anderen und legt die schon direkt einfach übereinander. Und dann hinterher gehe ich einfach nur mit diesem Schaschlik-Spiekser einmal durch. Und die sind jetzt hier selbst, ja, doch, sind alle nass. Alle noch im nassen Zustand. Wir haben sie angesprüht. Das ist einfacher mit einer grünen Sprühdose angesprüht. Anschließend hier ein bisschen Paste. Allerdings benutze ich die ganze Zeit die Strukturpaste, da ich die noch hatte und die ist ein bisschen flüssiger. Und dann Eco-Glitter rein. Aber so den Anfang können wir gleich mal machen. Das ist ja nicht schwer, das gerade zu machen. Und dann sehen Sie auch, wie das geht. Das ist wirklich relativ einfach. Und wie ich die dann nachher in die Shadowbox verbinde, da machen wir ja die Shadowbox, das zeigen wir dann. Ja, so, jetzt tun wir die Tannen mal wieder weg. Und dann gehen wir ein bisschen weiter in unserer Deko. Und zwar kommen wir jetzt an die Teddybären. So, und da fangen wir jetzt mal an. Heute gibt es 3 Preise und der Sam geht jetzt mal ein bisschen rund. Hier sieht man noch mal die schönen Kerzen mit unseren schlafenden Teddys. So, die sind ausverkauft, die sind ausverkauft. Gell? So, helft mir, die Kissen, das ist auch ausverkauft. Aber einen Teddy haben wir gar nicht reingesetzt, weil der ist heute der erste Preis. Und das ist der ganz große da hinten im Hintergrund. Dieser große mit seiner schönen karierten Jacke 2 Meter? Hat wieder diese verstellbaren Beine. Das heißt, Sie können ihn runterstellen, dann ist er etwas kleiner. Jetzt, wie er da steht, da sind die Beine komplett rausgezogen, dementsprechend ist er größer. Und das ist heute der erste Preis. So. Das ist der erste Preis. Dann gehen wir mal weiter zu dem zweiten Preis. Und jetzt gehe ich mal hier drauf, weil der zweite Preis
ist dieses tolle, sage ich jetzt mal, karierte Reh. Das ist so fein gearbeitet. Also nicht nur einmal, es ist leicht, man kann das hier aufhängen. Es ist aus Stoff, komplett, aber es ist wirklich toll gearbeitet. Ein schönes Gesicht und dann hier mit dieser feinen Kordel, hier innen drin Samt, hier beiger Samt, Restgerät. Und diese Geweihe können Sie hin und her biegen, wie Sie wollen. Das heißt, die kann man nach vorne biegen, kann man ein bisschen rumbiegen. Man kann aber auch, wenn man will, je nachdem, wo man das bei sich zu Hause hinhängt, kann man tatsächlich da auch etwas dranhängen. Wir haben sie jetzt einfach mal so in diesen goldenen Rahmen gesetzt, aber man kann die natürlich überall hinsetzen. Man kann sie in eine Girlande reintun, über ein Sideboard, über einen Spiegel, egal wo. Man kann sie ja überall verbinden. Das ist unser zweiter Preis und wir haben das ja noch nur eine Nummer kleiner hier. Die Nummer kleiner ist unser dritter Preis. Das gibt es heute und ich wünsche Ihnen, je nachdem wer es gewinnt, ganz, ganz viel Freude damit, weil die sind richtig toll und man kann sie unheimlich schön verbinden. Ob jetzt zum Beispiel auch in der Mitte von einem Kranz, wenn man irgendwo einen Kranz an die Tür macht, kann man den in die Mitte tun. Man kann alles Mögliche, man kann ihm noch eine Schleife hinsetzen. Also da ist ganz, ganz viel kreative Freiheit dabei. Gehen wir mal weiter zu dem Kugeln, zu dem Tannenbaum. Wo möchtest du hin? Dann gehen wir zu Pony. Ah nee, halt, wir haben so, Moment, nochmal zu den Teddybären, weil wir haben ja jetzt hier ganz viele Teddybären, sehen Sie hier, aber die haben sich ziemlich reduziert. Das heißt, all diese Teddybären, die Sie hier sehen, die gibt es alle nicht mehr. Was es noch gibt, ist diesen großen, ich meine aber nur zweimal gibt es den noch, gell? Ich glaube mittlerweile nur einmal. Oder nur einmal noch, keine Ahnung. Das ist dieser schöne große Teddybär, also wer Teddybären haben möchte, den gibt es noch. Und dann gibt es, jetzt gehe ich zum Tannenbaum, ja? Der in klein hier. Genau, der im Tannenbaum sitzt. Oder beim Pony, ja genau. Und den gleichen noch in klein hier. Genau, und den gibt es. Die sind wirklich total schön gearbeitet, rundherum. Hier, das ist Samt. Total süß gemacht mit Schal etc. Da gibt es aber auch nicht mehr viele. Nein. Ich glaube noch nicht mal mehr eine Handvoll. Okay? Gibt es von dem. Nur einfach so, dass Sie wissen, alle anderen Teddybären sind leider ausverkauft. Richtig? So. Dann gehen wir mal weiter zu dem Tannenbaum. Okay? Und zwar einfach mal, wer will und Lust hat, sich trauen. Ich finde das total schön, auch mal so diese Teddybären in diese Tannenbäume reinzusetzen. Man muss ja nicht direkt zwei reinsetzen, man kann ja nur einen reinsetzen, aber das Ganze dann ein bisschen verspielt kombiniert mit den Trommeln, die wir ja in groß haben, die unheimlich schön sind mit diesem Samt und der Kordel oder den kleinen. Dann die hier, aber die sind auch schon begrenzt, gell? Die sind, glaube ich, auch schon begrenzt. Und genauso wie die Letters für Santa, diese tollen, die sind, meine ich, auch schon begrenzt. Ich bin nicht ganz sicher. Aber so um die Karte. Aber was Sie hier auch sehen, ist, ich weiß, dass Sie es zu Hause haben oder auch jetzt ohne Ende kaufen, sind diese kleinen Schachtel. In diesem Die-Cut-Set, was es jetzt auch bei uns ja noch im Shop gibt, da sind ja diese Trommeln drin. Und das ist genau das, was die Dame gesagt hat, Anhänger für in den Weihnachtsbaum. Also auch so etwas einfach mit in diesen Weihnachtsbaum reinmachen. Das füllt, das sieht toll aus. Das sind Sachen, die Sie nicht überall bekommen. Das genauso wie diese kleinen Geschenke, die ich gleich auch noch in die Shadowbox mit rein tue. Das sind all solche Sachen, die, wenn man jetzt mal guckt, hier sind jetzt von diesen tollen Teddybärkugeln, glaube ich, 4, 5 noch rein. Also, dass man dann im Grunde genommen diese ganz teuren Kugeln, die werden dann wirklich nur nach außen gesetzt, so ein paar Stück. Aber Sie haben ja Ihre Schrumpfbanderolenkugeln. Wir haben unsere alle verschenkt nach der Sendung, deswegen habe ich jetzt keine mehr hier. Aber Sie können ja natürlich auch die Schrumpfbanderkugeln ganz gezielt dann hier noch außen hinsetzen. Und was wir ja auch wieder haben, ich mag halt diese kleinen roten Tannenbäumchen,
die finde ich auch total schön, so ein bisschen gefüllt von oben in die Bäume rein. Also nur so als Idee, was man so alles machen kann. Also da kann man schon relativ viel machen. So, hier haben wir die edlen Kugeln alle hingehängt. Ich weiß, die sind sehr teuer, aber das sind halt auch ganz edle, handgemachte Glaskugeln. Die sind nun mal so teuer. Da kann ich leider nichts machen, aber das ist halt, wem es gefällt, wem es Spaß macht. Sie sind wirklich unheimlich schön. Also das einfach, dass man die nochmal zeigt. Aber genauso schön sind auch unsere Schrumpfbanderolenkugeln und die können Sie ganz toll in diesen Baum mit kombinieren. So, jetzt weiß ich nicht, wo das Hemd weitergeht, aber ich glaube, jetzt muss ich nicht mehr daneben stehen, oder? Dann gehe ich jetzt wieder... Genau, ich gehe an meinen Platz. Genau, ich gehe an meinen Platz. Tada, tada, tada. Hier bin ich wieder. Und der Sam zeigt gleich weiter. So, oh, danke schön. Danke schön. Ja, sehr gut. Ja. Genau sowas. Siehste? Das Einzige, was mir noch fehlt, ist, aber den habe ich hier irgendwo, ist ein Schaschlikstab. Doch, da habe ich einen. Ja, genau. Was man natürlich bei den Tannen, jetzt renne ich wieder vom Platz weg, was man natürlich bei diesen Tannen auch machen kann, ist einfach draußen ein echtes Stückchen abschneiden. So, jetzt haben wir noch ein weiteres Thema, das ist also ein Hundethema, wer gerne Hunde mag, das sind unheimlich diese Anhänger da, die sind allerdings auch irgendwie nur noch begrenzt da, aber die werden Sie sehen, wenn die ankommen bei Ihnen. Die sind sowas von edel und sowas von schön gearbeitet. Deswegen habe ich gesagt, da mache ich einen extra Kranz für. Gerade da unten dieses Hirschgeweih, der ist wirklich von beiden Seiten. Doch, jetzt gehe ich doch wieder dahin, komm. Noch einmal dahin. Ach, die Hunde haben wir heute gar nicht bellen lassen, fällt mir gerade ein. Bin ich hier richtig? Ja, gell? Von hier gar nicht. Ich bin eine Hundegeweih. Ja, jetzt ist... Kann ich das so machen? Ja, nee, ist nicht scharf irgendwie. Jetzt ist scharf. So, nein, weil das ist ja ein Anhänger und normalerweise sind diese Anhänger ja von der Rückseite flach. Und der ist ja so toll gearbeitet, der ist auch von der Rückseite gemacht. Also ich finde das so edel hier oben mit der kleinen Öse, also der lohnt es sich tatsächlich, ihn einfach wirklich zu hängen, dass man ihn wirklich, ob an den Tannenbaum oder sonst wo, dass man ihn wirklich von beiden Seiten sieht. Oder es ist wirklich ein extrem edles Geschenk, weil normalerweise sind die ja wirklich nur halb gemacht, aber der ist ja sowas von schön gemacht, wirklich, dass er auch von der anderen Seite ist. Ich finde, das hat man ganz selten. Meistens sind die einseitig gemacht und die Rückseite ist flach. Genauso sehr, sehr schön gemacht, sehr fein gemacht sind diese Hunde, der ist ausverkauft, aber diese Größe haben wir noch zum Stehen. Wer ein Hundefan ist, gerade so diese Golden Retriever, den gibt es noch und den gibt es da noch eine Nummer kleiner zum Hängen. Das so mal 1 oder 2, gerade wer ein Hundefan ist und man ein Geschenk braucht, finde ich, passt das gut. Und auch hier sind wieder diese Tannen und da sieht man, es ist egal, ob man das jetzt mit den schlafenden Teddys verbindet, ob man das hier mit Grün verbindet, die sind einfach klassisch und die passen extrem gut. So, jetzt gehe ich wieder zurück und du machst das alleine weiter, Sam. Oder? Ja, wo wir noch nachher drauf kommen, haben Sie eben schon gesehen, die Weihnachtsmänner, und zwar die Weihnachtsmänner in diesem klassischen Rot und Grün, die kommen jetzt gleich, die sind farblich, passen die so super zu unserem Teddybär-Thema. Also wir haben sie ja eben hinten zwischen den Shadowboxen gehabt, weil ich denke ja immer, ich weiß jetzt nicht, wie es bei Ihnen ist, aber wenn ich zu Hause irgendwie dekoriere ich, sage ich jetzt mal, im Eingang ein Sideboard oder im Wohnzimmer so einen Tisch noch an der Seite und dann mache ich das immer so ein bisschen komplett. Und eigentlich so, wie ich das hier auch mache, das sind ja auch alles so einzelne Tische. Und wenn das dann so komplett da liegt, dann sieht das immer extrem gut aus und deswegen, wenn Sie dieses Rot-Grün-Thema haben, die sind
nicht teuer, ich meine, die sind sogar relativ günstig. Ich rede jetzt nicht von den kleinen Weihnachtsmännern, die da zu sehen sind, die passen auch super, sondern ich rede eigentlich von den großen Weihnachtsmännern. Hier kommen wir noch zu. Ja, hier sehen Sie wieder unsere Boxen mit den 4 Farbtransfers, die habe ich hier wieder aufgebaut, weil das geht ja gerade darum, weil Sie diese Sachen ja entweder schon zu Hause haben, vielleicht auch schon gebastelt haben. Einfach diese Kombination, wie kann man das Ganze kombinieren? Und hier haben wir jetzt zum Beispiel noch unsere Serviettenringe, die gibt es ja nicht nur mit dem Hirschgeweih, sondern da gibt es ja auch mit einer Tanne diese Serviettenringe. Da müssen Sie einfach bei uns mal ein bisschen stöbern. Und weil ich immer so schwer rote Stoffservietten gefunden habe ich jetzt mal eine Ladung rote Stoffservietten. Da weiß ich gar nicht, haben wir die eigentlich im Shop, Sam? Was jetzt? Unsere roten Stoffservietten? Natürlich. Okay. Natürlich. Also gibt es die jetzt auch zu haben. Wer mal so rote, ist jetzt nicht irgendwie eine Wahnsinnsqualität, aber es ist schön genug, um wirklich mal toll was damit zu dekorieren, um das farblich so richtig so schön abzustimmen, sage ich jetzt mal. Ja. Hier, da braucht man nicht großartig, weil da sind überall nur noch ein paar Stück von da, das weiß ich, von diesen Kugeln. Aber jetzt bitte mal zu meinen Weihnachtsmännern. Ich bestehe jetzt darauf, dass man auf meine Weihnachtsmänner geht. Ach Gott, wie sehen meine Hände aus? Verstecken. So, da kommen sie. Gucken Sie, also der ist, also nicht nur, weil die auch so schön kariert angezogen sind. Es ist überrascht ist der. Ja, genau, der ist überrascht. Er hat also wirklich genau dieses Rot und dieses Grün und das ist halt dieses Klassische und wir haben den jetzt zum Beispiel auch wieder in den Kranz gesetzt, aber auch diese, das ist jetzt die kleine Größe, auch das ruhig mal in einen Weihnachtsbaum reinsetzen. Also wer es sich leisten kann, ich würde 2, 3 von den kleinen in den Weihnachtsbaum mit reinsetzen, eine dicke Schleife dahinter oder davor, sieht einfach toll aus. Oder auch jetzt hier, da ist jetzt der größere, der steht jetzt neben diesen, das passt wie eine Eins, das passt so toll zusammen und das ich finde, das Bild ist so abgerundet, gell? Wenn man diese Weihnachtsmänner dann hat und dann diese Boxen mit den Teddys, hinten haben wir noch die Epoxy-Sticker mit den Weihnachtsmännern, passt einfach alles. Das ist nur mal so eine Idee, wie man es machen kann. Eine Möglichkeit und weil die halt klassisch sind, passen die ja auch jedes Jahr. Die sind ja nicht aus der Welt. Und ich meine, dass die günstig waren. Ich weiß es jetzt nicht mehr genau, aber ich meine, dass die nicht teuer waren. So, da, oder? Jetzt. Ich bin gerade am Überlegen, wie ich mein Mikro hinkriege, ohne. Ja, ich mach's mal so. Ja, man hört mich noch gut, gell? Ich muss hier nur jetzt mal gerade was aufmachen. So, also, wir machen jetzt eine Shadowbox und bevor ich diese Shadowbox jetzt komplett mache, machen wir mal diese Tanne. Es gibt diese Tannenbaum-Mold, die aussieht wie Schneeflocken und da gibt es halt diese verschiedenen Größen und wir haben ja die verschiedenen Größen stapeln wir übereinander, um sie als Tanne zu stapeln. So, und Sie können das, da brauche ich noch ein bisschen mehr, Sie können das Ganze machen, wie Sie wollen. Sie können das entweder mit Resin ausgießen, dann müssen Sie es allerdings, solange es noch nicht komplett abgebunden ist, noch nicht ganz hart ist, über so eine Halbkugel, dann ist es am einfachsten, wenn Sie Klarsichtfolie über diese Halbkugel tun, dann passiert an der Halbkugel nichts. Also es geht ja nur um die Rundung. Ein bisschen Klarsichtfolie drum und dann ist das am besten. So, Sie können das mit Hati machen. Wenn Sie das mit Hati machen, haben Sie es einfacher, wenn Sie es anschließend in den Tiefkühl machen, weil Hati zieht sich sonst so sehr. So, jetzt hoffe ich, dass ich das hier halbwegs hinkriege. Ich mache das ja immer, ich mache mir das ganze Leben ja immer so ein bisschen einfacher, was das mit den Molds betrifft hier. Manche gehen ja von innen und machen das ganz perfekt da rein. Ich schmiere das meistens hier jetzt so ein bisschen raus.
und gehe dann mit entweder einem Messer oder einem Spachtel, ich muss dann noch mal ein bisschen drücken. Jetzt habe ich einmal einen Bläser an. Ich habe gesagt, ich muss mich heute anständiger anziehen, wenn man mich wieder ganz sieht. So, ich glaube, jetzt habe ich es alles. Das hier ist alles zu viel. So, und jetzt müssen wir das hier rausholen. So, und jetzt mache ich das halt so, das ist die untere Form. Jetzt lege ich diese untere Form hier drauf. So, und jetzt mache ich nochmal, wenn ich jetzt diese Tannen, so wie ich sie mache, mache ich nochmal eine zweite so eine Form. Und natürlich noch eine dritte, eine vierte, eine fünfte etc. Jetzt machen wir gerade noch eine zweite. Wir brauchen es ja jetzt nicht bis oben hin machen, sondern es geht ja einfach nur ums Prinzip. So. Also ich persönlich finde es mit diesem Das hier sehr einfach zu machen, weil es ist ein bisschen kompakter als das Hardtee, weil es sich nicht so dehnt beim Rausholen. Marienchen, die für mich ganz viel dieser Sachen bastelt, sie wiederum arbeitet lieber mit Hardtee. Ich weiß es nicht, also deswegen, ich glaube, jeder muss für sich selber rausfinden, mit was er lieber arbeitet. Ich persönlich habe im Moment das für mich entdeckt. Ich mag das eigentlich sehr gerne. So. So. Und jetzt nehme ich das wieder und setze das ein bisschen versetzt hier drauf. So, und ich glaube, jetzt kann man das schon sehen. Und dann gibt es natürlich die nächste Größe und die auch wieder zweimal und die nächste und die nächste und die nächste. Und solange es nass ist, nicht patschenass, so wie jetzt, weil das hält ja nicht, sondern halbwegs so, dass es sich schon eine gewisse Festigkeit hat, aber, sag ich jetzt mal, noch durchbohren lässt. Dann durchbohren Sie das Ganze mit so einem Schaschlikspieß. Das ist relativ einfach. So. Tada. Und dann, wenn das mit diesem, hier oben kommt der Schaschlikspieß raus, hier unten können Sie das mit einem, entweder ein bisschen Hardtee oder das, hier nochmal fixieren. Und dann, wenn Sie das, in dem Moment, wenn Sie das dann so hier hinhängen, dann sehen Sie, die biegen sich noch weiter runter. Kann man ja ziemlich gut sehen. Hier ist es ja viel breiter, weil die sind ja ein bisschen schwer. Die fallen dann noch ein bisschen mehr hier runter. Und dann lassen Sie die einfach trocknen. Einfachste Möglichkeit ist, sie anzusprühen, aber man kann sie natürlich auch, wie soll ich sagen, man kann sie natürlich auch so anmalen. Aber wenn man einfach so sprüht, ist es relativ einfach. Ich habe einfach grüne Sprühfarbe genommen, angesprüht, anschließend mit dem Strukturpaste und ein bisschen Eco-Glitter. Und das ist schon alles. Also das ist das gesamte Geheimnis. Und wie wir die gleich in der Shadowbox festmachen, das zeige ich Ihnen gleich. Kurze Frage. Ja. Das Hardtee oder ist das eine Art Ton? Das ist auch eine lufttrocknende Knetmasse. Nur das ist relativ schwer und ja, das hat mehr Tonähnlichkeit. Das andere ist ja wie sagt man da, Pappmaché. Das Harte ist wie Pappmaché. Das ist federleicht und auch wenn es trocken ist, ist es federleicht. Und ist immer ein bisschen biegsam, also man kann schon mit dem Fingernagel reindrücken. Das ist ebenfalls lufttrocknend, aber wie man sieht, ja, hat ein bisschen was Tonmäßiges, zieht sich nicht, das heißt, wenn man es aus einer Form rausholt, dehnt es sich nicht. Deswegen kann man es ja auch mit diesem Spachtel so schneiden, was man mit dem Hardtee nicht kann. Da zieht sich das Hardtee mit, wenn man da versucht, die Oberfläche mit abzuschneiden. Und das ist bei dem Das nicht der Fall. Und wenn es hart ist, ist es wirklich gut hart. Also es ist nicht so, dass es, also teilweise habe ich schon gedacht, oh, das ist richtig hart. Also könnte man schon fast sagen, grenzt schon fast ein bisschen an das Resin. Also es ist gut hart. Ja. Noch eine kurze Frage zum Das. Wenn man das benutzt, sollte die Masse eher wärmer oder kälter sein?
Oh, ich habe da keinen Unterschied bis jetzt gemerkt, ob warm oder kalt. Also ich habe es noch nicht draußen benutzt. Ich habe es bis jetzt immer nur im Raum benutzt. Was haben wir? 18, 20 Grad so. Hier in der Halle, ja 18 Grad vielleicht. Okay? Also da ist es jetzt nicht besonders warm oder auch nicht besonders kalt. So, jetzt tun wir das wieder weg und jetzt fangen wir einfach mal an. So, jetzt muss ich nämlich irgendwie gucken, dass ich habe hier noch ein bisschen was vorbereitet, die sind aber auch noch nicht trocken. Und jetzt habe ich so viel Eco-Glitter hier drauf, dass ich das mal gerade ausschüttel. So, ja, also diese Shadowboxen, da haben wir das Papier, das gibt es dazu. Hier unten habe ich das Papier, die Seiten habe ich noch nicht gemacht. Und jetzt fange ich an. Jetzt bin ich aber effektiv überfragt, welches Set das ist. Das müssen Sie jetzt gucken. Da ist diese eckige Tür drin, da ist dieses Santa-Mail, der Kranz, das, meine schönen Gummistiefel und was ich eben sagte, dieser schöne Türabtreter, den finde ich so schön, Fußabtreter. So, ach, da gehört sogar noch Holz dabei. Ich schätze mal, das habe ich rausgeholt. Hier kann man es ziemlich gut sehen, was alles dabei ist. Das Holz habe ich aber, glaube ich, schon mal rausgeholt. Ist nicht schlimm, da tue ich irgendwas anderes dafür rein, was ich jetzt gerade hier habe. Also, begonnen habe ich dann immer, Sie können alles natürlich, haben Sie ja gesehen, bei dem einen auch anmalen. Also es muss ja nicht so bleiben, wobei es so schön ist, deswegen, ich lasse es jetzt einfach mal so. Fangen wir mal einfach an mit der Tür. So, da haben wir dann schon mal unsere Eingangstür. Fangen wir mal ganz simpel an mit dem Kranz, dem Türkranz, der da dran kommt. So, klebst du? Mein Heißkleber. Jo. Oder? Fällt es runter? Ne, klebt. Bewegt sich? Ne, lass mal so. Das geht. So, dann haben wir den Briefkasten. Der kommt daneben. Und in den Briefkasten kommt natürlich was rein. Und wir haben ja diese Bogen, aber da gibt es ganz unterschiedliche Bogen. Das heißt, das hier ist der Old Documents, also alte Dokumente. Und da nehme ich jetzt mal 2 Notenbögen raus. Das passt. Da sind aber auch so diese Schriftenbögen drin. Und die können wir nachher sowieso noch alle benutzen. So. Ich mache die ja immer noch ein bisschen kaputt. So, und jetzt gucken wir mal, ob wir die, ja, die würde ich jetzt einfach, so. So, haben wir den einen. Oi. Eine Frage. Der ist fest, der muss jetzt so schief bleiben, egal. Ja, ich höre. Ist das Schild unten mit dem Santa's Home Ja. auf dem Papier? Ja. Oder extra? Nein, nein, ist auf dem Papier. Ja, der hat einen schiefen. Das ist süß, oder? Nee, das ist nicht extra gemacht. Da ich ja nicht sehe, was ich mache, ich muss ja jetzt, ich bin ja hinter der Wand. Ich muss das jetzt über Monitor gucken und der ist ja spiegelverkehrt. Und deswegen fällt das Ganze immer so ein bisschen schwieriger. So, ja, das sieht doch schon mal gut aus. So, dann würde ich sagen, da jetzt hier gleich Tannen hinkommt, man könnte, wenn man wollte, diese Zäune und Fenster könnte man natürlich mit integrieren. Da gibt es dieses Fenster, das würde natürlich auch dazu passen. Da gibt es auch noch andere Fenster in diesem Set. Wo habe ich das Set? Hier. So sieht das Set aus. Da gibt es noch Leitern, verschiedene Zäune. Und da gibt es zum Beispiel auch dieses Fenster.
das könnte man auch hier hin tun, das passt noch besser, gell? Dann nehmen wir noch das. Jetzt müssen wir uns natürlich überlegen, was setzen wir hinter das Fenster. Man könnte natürlich auch, das hier ist wieder eingefärbte Gase, einfach nur einen Vorhang dahinter setzen. Eine Frage? Ja, ich setze einen Vorhang hinter. Ja. Ist die Rückseite Pappe oder MDF? Das hier ist MDF, das ist alles MDF. So, dann machen wir, ja genau, machen wir einen knittrigen Vorhang dahin. Das ist Gase, die ist eingefärbt. Ich muss zugeben, dass ich die jetzt noch hatte. Die ist jetzt nicht frisch für den heutigen Tag gemacht, sondern keine Ahnung, für wann ich die gemacht habe. Aber solche Sachen habe ich immer sehr gerne, auch im Vorhinein, also im Vorrat. Die kann man immer wieder benutzen. Braucht man eigentlich immer. Haben wir bestimmt irgendwann mal für eine andere Shadowbox gebraucht. So, und dann. Ja, das sieht doch gut aus. Okay, dann machen wir jetzt die zweite Hälfte dahin. Und dann haben wir einen Vorhang. Und natürlich könnten Sie auch von dem Weihnachtspapier was dahinter setzen. Oder wie ich hatte ja bei dem einen habe ich ja den Teddybär vom Reispapier dahinter gesetzt. Also da können Sie alles Mögliche dahinter setzen, wozu Sie gerade Lust haben. Man kann natürlich auch wie bei Halloween das mit Licht machen. Also da ist alles offen, alles frei, was man möchte. So, jetzt setze ich das Fenster da drauf. Ich glaube, du musst das einfach so zeigen. Was muss ich so? Sekunde, ich muss mal gerade gucken, dass nicht das Fenster auch noch schief ist. Gell? Gott. Ist das jetzt gerade? Gerade. Gell? Oder? Ja. Hat Fenster mit Vorhang zu. Einmal wieder nach Hause kommen. Okay. Das ist, also die Frage war, wie das Shadowbox nach Hause bekommt. Das ist so, wie diese typischen MDF, das ist die Rückseite, da sind immer diese Aussparungen, das ist diese hier oben, das sind die Seitenteile, 1, 2 und das. Also wenn man das hier guckt, hier unten hohl, da kann man das, glaube ich, relativ gut sehen. Das ist die Shadowbox und es kommt zu Ihnen nach Hause die Rückwand und das Stück Papier, was hier vorne ist genau passend auf die Shadowbox Rückwand mit dem Papier da vorne. So, jetzt haben wir das, diese schiefe Dings, der Wahnsinn. So, dann fangen wir jetzt erstmal an mit der Beleuchtung. Genau, da arbeite ich jetzt am liebsten mit diesen Spots, weil man die toll einrichten kann. Und dadurch, dass wir hier unten ja diese Lücke haben, kann man das perfektens hier unten reinsetzen und auch an- und ausmachen. So, jetzt mache ich das mal so, dass ich das erstmal hier einfach nur erstmal entwirre. So, so, so. Dann tun wir das einfach mal dahin und die beiden hier drauf. Ich mache das extra vorher, weil wenn ich die Schneepaste erstmal drauf habe, dann kann ich die nicht mehr kleben. Und deswegen klebe ich die erstmal am Anfang hier hin und danach kann ich den ganzen Rest drumherum machen. Und dann stehen die mir auch nicht im Weg. Dementsprechend weiß ich jetzt, wo ich sie hinsetze. Und so, ja, das eine kann man, wie man sie nachher ausrichtet, das kann man überlegen. So, das haben wir jetzt erstmal. Und jetzt geht es weiter. Jetzt müssen wir diese Tannen draufsetzen, bevor wir den ganzen Rest machen, denn auch die müssen ja geklebt werden und sobald du die Schneepaste machst, geht das ja nicht mehr. Ich befestige die Tannen am liebsten mit Spulen, also weil diese Spulen halt diese Löcher haben. Und jetzt nehmen wir unsere fertig gemachten Tannen schon mal und sagen, okay, wir setzen eine große hier hin, so ungefähr. Dann nehme ich eine Spule, klebe diese Spule hier drauf, mache nochmal richtig Klebstoff da rein. Muss gerade mal die Spitze hier noch abschneiden. Und jetzt setze ich die Tanne da rein. So,
ich muss ein bisschen warten, bis der Kleber abgebunden hat, sonst, obwohl schief sieht sie auch nicht schlecht aus. Da, so. Eine Frage. Ja. Gibt es die Spots auch bei uns zu kaufen? Ja. Die dürften auch auf dem Ordner sein, oder? Ja, genau, da zeigt der Betty die Artikelnummer. So. Und jetzt machen wir noch eine kleinere Tanne davor. Kann man immer gucken, wie das passt, ob man sich was verdeckt. Und die machen wir noch kürzer. Die würde ich jetzt direkt hier so hinsetzen, gell? So, ja, doch, da, so könnte man sie hinsetzen. Sieht man noch ein bisschen was. Und da machen wir dann auch wieder Spule, bisschen Kleber rein und die zweite kleine Tanne hin. Ja, das passt sehr gut. Und jetzt kann man noch eine dritte Tanne an diese Seite hier tun. Ja, so ganz an die Seite, recht weit nach außen. Und lassen wir die so hoch? Ja, sonst sieht man ja die Tür nicht, gell? Ah, die klebt schon fast von allein. So. Ja, die muss ich auch ein bisschen halten, erstmal gerade, bis der Heißkleber abgebunden hat. Na. Dreh, dreh, dreh. Ah, nee, die ist mir zu schief. Tja, dauert eine Sekunde, ist doch nicht so kalt. Wir können auch was da reinstopfen, wenn wir wollen. Ja. So, genau, so. Und jetzt können Sie auch mit das machen, aber Hati klebt einfach besser. Deswegen nehme ich jetzt so ein Stück Hati und mache mir da so ein etwas längeres Stück. Fangen wir da hier an, so bis hier ungefähr, ja, so rund. Und dann mache ich nichts anderes, als dass ich die hier um diesen Stab herum biege. So. Dann gucke ich einfach, wie krumm oder wie gerade ich das haben will. Also ich mache es nicht perfekt, mit Absicht nicht, sondern einfach so ein bisschen so, ja, ich glaube, das ist ganz okay. Bis nach oben und schon habe ich meinen ersten Stab. So, die andere Seite, genau das gleiche. Mit einer Hand. So. Natürlich, deswegen nochmal, was Sie natürlich auch machen können, einfach rausgehen, einfach ein Stück Zweig irgendwo abschneiden, der relativ gerade ist und dann diesen Zweig nehmen. Man kann das Ganze ja einfach auf diesen Zweig von oben drauf kleben. Dann müssen Sie nichts anmalen und haben das Ganze noch ein bisschen natürlicher. So, und jetzt noch das restliche kleine Ding da unten. Ja, jetzt sehe ich aber auch wirklich gar nichts mehr. So. Ja. Geht, oder? Muss ich gerade mal hier ein bisschen flacher machen. Ja, okay. So, Sie zu Hause lassen es natürlich trocknen. Ich male das jetzt an. Und zwar kann ich das nicht erst anmalen, wenn ich die Schneepaste drauf habe, weil wenn ich Pech habe, wird mir das dann die Schneepaste braun. So, und sehen Sie, wenn ich das anmale, male ich das nicht perfekt an, sondern ich nehme einfach braune Farbe und gehe da ganz einfach so ein bisschen drüber. Weil wenn wir natürlich Schnee haben,
ist ja nicht so, dass gar kein Schnee an dem sag ich jetzt mal, an dem Stamm ist. Auch da ist ja immer ein bisschen Schnee. Also es ist vollkommen egal, ob man da ein bisschen noch weiß sieht. Ein bisschen unordentlich hier das Braune drüber malen. Und das war es auch schon. Ist das ein bestimmtes Braun vom Stamm? Das ist jetzt, nö, ich benutze jetzt hier dunkelbraun. Decosoft dunkelbraun, aber da können Sie jedes Braun nehmen. Wenn Sie wollen, können Sie sogar die Walnusslasur nehmen, wenn Sie die haben. Also da können Sie jedes Braun nehmen. So, jetzt machen wir den Fußabtreter mal da drauf. So, hier, da haben wir jetzt dieses Merry Christmas, schön, gell? Und jetzt kommt als nächstes die Schneepaste. Und die Schneepaste mache ich jetzt deswegen, muss ich ein bisschen schräg, weil sonst sehe ich wirklich gar nichts. So, das geht aber so. Da nehme ich die Strukturpaste. Aber wenn Sie mit der Schneepaste gut klarkommen, machen Sie es mit der Schneepaste. So, jetzt fangen wir, Dankeschön, fangen wir einfach an, dass wir die jetzt hier einfach dünn verteilen. Eine Frage zu den Spots, die sind doch auch im Ordner zu finden, oder? Ja, ja. Nicht Dekorationen, die Spots sind bei Bastelartikeln. Vielleicht findet man das deswegen nicht. Das ist leider dieses, weil wir das ein bisschen getrennt haben. Die sind unter Bastelartikel. LED-Spots. Aber vielleicht kann man nachher nochmal die Artikelnummer einblenden. Bitte nicht böse sein, ich muss das jetzt gerade, ich kann das nicht anders. Ich muss das hier sehen, sonst komme ich nicht um diese Spots herum. Aber Benny, du kannst es eigentlich von oben zeigen, oder? Ist das Strukturpaste? Viel sieht man da auch nicht, gell? Nee, okay. Entschuldigung, sieht man nicht viel, dann muss man jetzt gerade mal... Benutzt du Strukturpaste oder Schneepaste? Ich benutze jetzt gerade die Strukturpaste. Weil sie ist einfach, jetzt kann ich wieder rumdrehen, sie ist einfach feiner zu streichen. Die Schneepaste hat noch mehr dieses Strukturzeug drin, also noch mehr diese Körner drin und war so schwer zu streichen, dass ich gesagt habe, nee, das gefiel mir nicht. Deswegen. Aber deswegen, da muss jeder selber mit, also jeder hat so ein anderes Empfinden, wie er gerne arbeitet. Und ich arbeite mit diese Strukturpaste ist für mich einfach leichter mit zu verarbeiten, weil sie einfach ein bisschen flüssiger ist. So, ich glaube, jetzt haben wir alles ein bisschen gemacht. Oben so machen wir nachher noch. So, jetzt fangen wir erstmal an, dass wir gehen dorthin, also eintreibt, gehen wir tatsächlich noch mit dem anderen hier und wieder hier. So, jetzt haben wir schön die Fußabdrücke bis davor, beide sind toll mit Schnee. Und jetzt setzen wir den einen hier hin, der wird auch kleben und den anderen lasse ich wieder umkippen. Da lasse ich diesen Schnee dran und lasse ihn da, der ist wieder umgekippt vor der Tür. Gell? Bis dahin, dann, ja, jetzt muss ich trocknen. Ne, der ist das, gell? Der hält aber normalerweise, weil das mit der Paste, wenn es trocken ist. Deswegen müssen Sie den nicht nochmal kleben, könnte man, aber muss man nicht. So, das haben wir jetzt schon mal. Dann haben wir den Besen. Ja. Solange es jetzt feucht ist, tue ich jetzt erstmal noch unten ein bisschen Eco-Glitter hin. Bei einer Shadowbox habe ich ja den Schnee ein bisschen weggekehrt mit dem Besen. Was ich jetzt mache, hier kehre ich aber nichts weg, weil wir wollen ja die Fußstapfen haben. Hier gehe ich mit dem Besen ein bisschen in die Paste rein, damit ich diesen Schnee da ein bisschen dran habe. Und dann lehnen wir den hier, da kleben wir ihn ein bisschen fest, lehnen wir den ein bisschen so an dieser Tür an, oder? So, der hat vorher den Weg ein bisschen frei gekehrt
und jetzt ist der da angelehnt. So, jetzt haben wir ja noch den Geschenkesack und wir haben auch noch einen Leiter. Die Leiter, wo tun wir die jetzt noch unterbringen? Oh, die könnte man vielleicht, die braucht er ja nicht, die kann man ja hier so schräg reinlegen. Die braucht er ja, um an den Kamin ranzukommen, ist ja Arbeitsmaterial, gell? Die lehnen wir jetzt hier seitlich an, Arbeitsmaterial ist zur Seite getan. Und dann haben wir noch den Sack. Der Sack ist weiß, kann man weiß lassen. Ich muss ganz ehrlich sagen, mir gefällt der braun besser. Und den habe ich auch ganz einfach, das muss jetzt hier zu den Seiten, einfach mit brauner Farbe angemalt. Ich doch mal hier, sonst komme ich doch nicht mit. So. Und das ist auch überhaupt kein Ding, den malen Sie einfach an. Und auch das muss ja nicht so perfekt sein. Wenn der einfach so auch ein bisschen diese Struktur noch rausguckt, sieht das ja auch schön aus. Gell? So, und natürlich die andere Seite auch. Immer ein bisschen Wasser nehmen, dann geht das ein bisschen einfacher durch diesen Stoff durch. So, und das kommt jetzt nach unten, sieht auch direkt ein bisschen älter aus und hier machen wir das auch noch ein bisschen brauner. Das eine lassen wir, denn da müssen wir schließlich noch ankleben. Wir haben jetzt keine Zeit, dass es trocknet und damit er nicht umkippt. So, lehnen wir den hier dran an den einen Baum. Ja, oder? Ja. So, dann ein Tropfen Kleber wieder. Wird der jetzt hier an den Baum angeklebt, an das er auch hält, hoffe ich. Ja, so. Ja, jetzt haben wir das schon ganz nett gemacht. Und jetzt muss man aber ja doch ein bisschen was. Hier unten haben wir Schnee und da oben ist alles so blanke. Jetzt kann man sich natürlich überlegen, was man macht. Was ich gerne noch mache, ist dann, dass man noch ein bisschen mehr. Jetzt gibt es ja diese Zweige, die wir haben, auch mit diesen Perlen. Da kann man schön ein bisschen was rausschneiden. Das würde ich jetzt glatt auch machen. Mal gucken, ob ich da was rausgezogen kriege. Und nee, diese Schere ist mir zu schade dafür. Irgendwann hat man sich all seine Scheren kaputt gemacht, indem man immer diesen Draht schneidet. So, und jetzt würde ich erstmal hier noch eine Art Girlande machen mit ein paar von den roten Perlchen. So, okay. Und zwar hier oben um diese Tür herum, da. Nachher machen wir die sowieso alles, machen wir erstmal hier so eine Tannengirlande, wir machen da nachher Schnee drauf. Das heißt, ich tue jetzt erstmal hier ein bisschen Kleber hier oben und hier so dran. Dann kleben wir die fest, das Grünzeug. Hier ein bisschen da, dass man wie so eine Art, ja, so, gell? Genau, so eine Deko. Jetzt können wir noch ein paar rote Perlen da reinkleben. Man könnte jetzt zum Beispiel auch eine kleine rote Schleife machen, da oben drauf kleben. Also da kann man jetzt sich wieder austoben, sage ich jetzt mal, damit das dann süß aussieht. Man könnte jetzt das um die ganze Tür herum machen und dann noch eine 10er Lichterkette drum. Dann hätte man so eine Türgelande. Also all solche Sachen kann man da machen. Ich mache das jetzt einfach nur so mit den roten Perlchen. Hier unten, glaube ich, noch eine rote Perle. Man muss aufpassen, wo diese ganzen Fäden hinkommen. Und dann mache ich da aber auch wieder ein bisschen Schneepaste drauf,
weil sonst ist mir das auch zu... Sehen Sie, jetzt habe ich eine schöne Deko hier drauf. Mein Weihnachtsdeko von außen. Und jetzt donner ich aber auch hier noch ein bisschen Schnee hier oben drauf, weil es hat ja schließlich geschneit. Die Bäume sind voll Schnee. Dann bleibt das ja, wir haben ja kein Vordach. Dann haben wir auch ein bisschen Schnee hier drauf, gell? So, und immer ein bisschen, sage ich jetzt mal, Struktur, na, wo ist es denn? Und immer ein bisschen Eco-Glitter danach, so, genau, damit das Ganze glänzt, ja. Und ja, jetzt kann man sich überlegen, was will man noch machen, will man noch viel mehr machen. Was ich schön fand bis jetzt waren, wo habe ich diese Zäune? Was ich schön fand, ist zum Beispiel auch mit den Zäunen, dass man jetzt mit den Zäunen hier, sage ich jetzt mal, von hier nach hier geht. Braucht man auch nicht komplett machen. Jetzt habe ich den kleinsten gerade genommen hier. Das ist einfach nur so eine Andeutung, sage ich jetzt mal. Da hat man dann noch mal ein bisschen diese Strahler versteckt, gell? Macht man da noch und denkt, wo, das gehört natürlich hier nicht hin. So. Also wenn ich normalerweise die Seiten dann mache, dann verstecke ich die. Gell? Jetzt könnten wir das hier hinmachen, oder? Doch, das sieht süß aus. Dann kleben wir den Zaun noch nach da und vielleicht noch eine Seite nach hier. Da sind ziemlich viele Zäune drin in diesem Set. Da braucht man nicht so vorsichtig sein. Ja. Und jetzt gilt das Gleiche. Wenn man will, kann man auch noch sollte man auch ein bisschen Schnee hier auf diese Zäune packen. Weil wir haben ja überall den Schnee. Gell, so ein bisschen das noch hier so ein bisschen überall drauf machen, dass man noch das Weihnachten hat. Ja. Und dann kann man sich überlegen, ob man hier oben noch Schnee macht, ob man zum Beispiel ich habe ja viel mit diesen Moldformen noch gearbeitet. Hier ist sie jetzt, passt natürlich jetzt gar nicht diese Farbe, aber zum Beispiel hier, ob man noch sowas draufsetzt, das kann man machen. Dann könnte man jetzt zum Beispiel noch mal so einen Elchkopf draufsetzen. Sie können aber auch irgendeinen Anhänger, den Sie haben, draufsetzen. Also diese Form finde ich immer extrem passend, weil das ist immer so, ja, so eine Art Abschluss. Komm, jetzt machen wir es auch. Brauchen wir nicht groß immer erzählen. Jetzt machen wir es hier. Haben wir hier die drauf. Da wir aber nicht so viele von diesen Elchköpfen mehr haben, will ich jetzt nicht noch einen verwenden, dann ist der wieder ausverkauft. Deswegen mache ich jetzt hier einfach nur noch ein bisschen Schneepaste, noch ein bisschen Schneepaste hier drauf und wir überlegen uns mal, was wir sonst noch da außer diesen Elchkopf drauf tun können. Da oben. Man könnte vielleicht auch so von den Epoxy-Stickern zum Beispiel mit dem Weihnachtsmann oder sowas oben draufsetzen. Irgendwas in der Richtung könnte man hier noch einsetzen. So, ich lasse das jetzt allerdings so, weil ich glaube, das ist so ganz schön. Und Sie haben jetzt ein Beispiel, was man da so mitmachen kann, wie das so funktioniert, wenn man so eine Shadowbox von außen macht. Der große Vorteil bei dieser Box ist, dass die hinten natürlich ganz flach ist. Da können Sie einfach ein normales entweder anmalen oder ein normales Weihnachtspapier drauf und dann sehen die Sachen auch wirklich sehr schön auf einer Fensterbank oder so aus. Also einfach so ein bisschen mit allem kombinieren. Das wäre jetzt so ein Set. Was ich nicht mit benutzt habe, ist noch so eine kleine Tanne. Die ist auch noch in dem Set drin, aber die kann man ja auch für was anderes noch benutzen, etc. Also das wäre jetzt ein Set. Und jetzt machen wir mal noch eine zweite Shadowbox. Und zwar mal von innen, also andersrum gedreht. Das würde ich natürlich hier unten festkleben. Gell? Jetzt tue ich die mal, wo tue ich die hier hin? Hier in den Hintergrund. Weil ich hatte mir noch eine Idee gemacht. Wie viel Zeit habe ich? Ach, wunderbar. Das passt aber heute.
Heute haben wir es gut. Heute funktioniert es gut. So. Und zwar, oh, da habe ich mir ein bisschen was zurechtgelegt hier schon. Kann man das alles hier runter schaffen. Hier habe ich mal die eine Serviette genommen und habe eine Tapete gemacht, weil ich will es jetzt so machen, als wäre es von innen, das Haus von innen. So. Was man jetzt noch machen muss, ist einen Fußboden. Und da gibt es ja unten, wir haben ja diese Schablonen, wo diese Fußböden immer perfekt drauf sind. Und da ich jetzt nicht mit irgendeiner Strukturpaste arbeiten kann, bin ich jetzt am Überlegen, ob ich jetzt gerade diesen Boden, weil das eine ist ja schon braun, ob ich den nicht einfach mit einem Schwämmchen mache. Gar nicht vorher anmale, sondern mit einem Schwämmchen und reicht die braune Farbe noch? Ja, gucken wir mal, ob das gut aussieht. Ich glaube schon. Gehen wir mal an die Seite. Ach, das ist wieder was mit hier so. Okay. Weiß es nicht. Sonst müssen wir es gleich ganz anmalen und nochmal mit der Schablone drüber gehen. Oh doch, das geht doch. Wunderbar. Das geht doch. Man soll eigentlich stupfen und es wäre auch besser, wenn sie festkleben würde, aber wir kriegen das auch so hin. So. Ich hoffe, dass das halbwegs, ja, geht. Weil das lasse ich dann, jetzt trockne ich dann gerade an und dann gehe ich noch einmal mit der Lasur drüber und dann habe ich diese, so. Ja. Meine Güte, Sabine, gar keine Frage an mich. Das ist ja nicht zu fassen. Ha, das ist toll. Wie kommt's? Da kommt eine Frage, aber ich meine, das hatten wir schon. Werden die schlafenden Teddys noch gezeigt? Aber die hatten wir doch am Anfang gezeigt, meine ich. Ja, die haben wir am Anfang gezeigt. Wir können da gleich nochmal drauf gehen, aber... Nee, die... So, jetzt muss ich schauen, wie ich das hier festkriege hier. Wir können die gleich nochmal zeigen, die schlafenden Teddys. Vielleicht ist es die Frage, dass man das Reispapier zeigt, nochmal im Detail. Ich habe die hier liegen. Vielleicht ist es das kann ich nochmal kurz zeigen, solange das hier trocknet. Der Boden, hier außenrum müssen wir gleich, Moment, wo haben wir sie? Also, das Reispapier-Set besteht aus 2 Papieren. Und zwar einmal das große Papier mit dem Teddy in dem Sessel und einmal dieses Papier mit den 2 unterschiedlichen. Also es sind 3 unterschiedliche Teddys, alle sind sie am Schlafen in ihren Sesseln. Jeder ein bisschen anders. Das ist das Reispapier-Set, besteht aus den 2 Papieren. Richtig, gell Sabine? Ja. So. Wo bitte? Wird es dieses Jahr noch ein Kartenset geben? Noch 2 Kartensets. Es gibt jetzt noch das Kartenset Harlekin, das kommt am 3. November mit dem ganzen riesen Harlekin-Thema und dann 14 Tage später ist Wien, gell? Ja. Müsste es dann der 17. sein. Am 17. kommt dann das Papierset Wien. Beide Papiersets sind keine Weihnachtssets, sondern wir haben zwar Harlekin Weihnachtsthema, aber weder Harlekin noch Wien ist ein Weihnachtspapierset, sondern es ist ein, wie soll man sagen, ein allgemeines Papierset. Kann man für alles benutzen. So, jetzt gehe ich noch mit dieser Lasur einmal drüber. Das ist jetzt mal nicht Walnusslasur, sondern die ist etwas gelber Oak, das heißt Eiche normal, Eichenholz
Ja, und da gehe ich jetzt hier nochmal drüber. Da bin ich auch hier über den Hintergrund drüber gegangen. Das heißt, ich habe jetzt hier noch ein bisschen was, sage ich jetzt mal, ein bisschen bräunlicheres, was ich jetzt hier drüber gebe. Dann habe ich diesen leichten seidenmatten Glanz und es ist ja im Grunde genommen wie lackiert. Das wird jetzt mehr aufgesaugt von dem rohen MDF hier und ein bisschen weniger da, wo die Farbe ist. Und dementsprechend haben wir dann auch gleich eigentlich einen schönen Fußboden. So. Eine Frage oder eine Bitte. Ja. Wird heute schon was vom Harlekin-Livestream oder Set gezeigt? Nein. Kam mehrfach. Wir können das Reispapier zeigen, weil das ist genial. Das Reispapier haben wir da. Das haben wir, das müsste komplett bei Marina im Bastelraum sein. Ich glaube, das rennt schon, oder? Meinst du, der ist doch gar nicht hier? Ja, der hat das gerade gesehen. Ach, der hat das gerade, also okay, ja, okay. Nee, das Reispapier kann man auf jeden Fall. Ich wurde mehrfach gefragt, ob wir neue Molds bekommen. Neue Molds, aber erst im nächsten Jahr, dieses Jahr nicht mehr. Ganz tolle neue Molds. Die müssten jetzt, wie die ersten Beispiele sind schon gekommen, aber das sind dann noch keine Molds, sondern das sind die ersten, sage ich jetzt mal, Ausdrucke davon. Und sobald die Molds kommen, kann man die auch mal zeigen. Also die sind toll wieder. Das ist aber dann schon Frühling, Januar. So, ich hoffe, das ist jetzt trocken. Okay, dann fangen wir doch mal an mit unserem Kamin, der mir natürlich wieder viel zu weiß ist. Wo ist denn mein Braun, was ich eben... Hast du schon? Hast du schon? Was habe ich? Nee, ich würde gerne das Reispapier. Nee, ich Doch. habe beschlossen, die Lasercuts. Ach, warum zeigst du nicht das Reispapier? Ja, wir zeigen heute die Lasercuts. Okay, also die Lasercuts von Harlekin, die sind natürlich auch toll, aber das Reispapier finde ich noch 10-mal besser. Also, jetzt musst du natürlich da drauf gehen. So, dann haben wir... Warum zeigst du nicht eigentlich die neuen Molds? Du Doofkopf, du. Hä? Gell? Sag bloß, dass du nichts davon hast. Weißt du, wann die kommen? Nee, weißt du? Die ersten. Nee, so. Freitag. Freitag? Freitag. Die Dann Frage gibt- ist, also- welches Thema sind die neuen Molds? Das ist Ja, Frühling. das wissen wir noch nicht. Frühling. Nein, wissen wir noch nicht. Ach Sam, das ist Frühling. Wissen wir noch nicht. Du bist ja so doof. So, dann gibt es natürlich solche, Die kommen ja erst Freitag. solche Fahnen, solche Wappen. Dann gibt es natürlich Ein Sam. Würfel. Oder? Dann gibt es wirklich tolle Bücher. So alte Bücher und hier, ja, solche Hintergründe, solche Fahnen, die man natürlich dann passt. Nochmal so Würfel, dann gibt es so Kartenspiele. Und ja, jetzt kommen so meine Lieblingssachen. Dann gibt es so sensationelle, ja, wie sagt man da, Masken. Okay. Also, ja, alles brauche ich ja jetzt nicht zeigen. Ja, dann gibt es die natürlich auch noch in groß und halt solche Masken. Also, es ist ein ganz tolles Thema. Also, das wird richtig, richtig Spaß machen. So. Ha? Was sagst du? Ich bin ein Spielverderber, Was? weil ich die neuen Molds nicht zeige. Ja, ja, du bist eh ein Spielverderber. Ich bin kein Spielverderber. Du bist sowieso ein Spielverderber. So, Na, denn die Reispapiere, die hättest du zeigen. Aber egal. So, so jetzt machen wir erstmal den Kamin ein bisschen dreckiger. Der ist einfach viel zu ordentlich. oh, die alten Knochen wollen nicht nochmal aufstehen. Ach, Sam, Sam. bitte Reispapier zeigen. Ich weiß es nicht. Ich schaffe es nicht. Komm, Ich glaub, ist es denn wahr? Ich glaube, ich kann das Was, wie viel Bitten möchtest du Ich denn? weiß es Ha? nicht.
Ja. Unser Herr hat sich den Rücken kaputt gemacht, weil er wieder für den nächsten Marathon am Trainieren war und hat einfach mal wieder zu viel gemacht. Das sind die, die nicht einsehen, dass auch sie älter werden, gell? So. Jetzt muss ich einmal kurz anföhnen, und bevor ich das festklebe. So, dann setzen wir das hier an die Seite. So, da haben wir schon mal den Kamin. Ich muss gleich hier am besten mal auch das Santas Home hinmachen, weil das sieht immer so schlimm aus hier unten. So, jetzt haben wir einen Kamin. Jetzt tun wir natürlich ein bisschen Holz. Da fehlt aber ein Bogen. Da fehlt ein Bogen? Da lagen nur 4 hin. Hä? Da lagen nur 4 hin. Okay, also ein... Eines Überraschung. Ja, tatsächlich fehlt ein Bogen. Okay, also fangen wir doch mal an. Also es gibt natürlich so weißt du, welcher Gern fehlt? geschehen. Der Hintergrundsbogen mit den Rauten Gern fehlt. geschehen, Jackie. Genau Gern so. geschehen. Die sind natürlich prädestiniert Sehr, sehr gern. dafür, um weiterzuarbeiten. Gell? So ein richtig toller Bogen. So, dann haben wir die Masken und dieses Emblem. Total schön. Es gibt so eine Art Hintergrundsbogen noch, wo man die ganzen Seiten und so machen kann dann. Gell? Dann gibt es einmal Harlequin und dann diese Burg mit dem tollen Vorhang und das Ganze nochmal in groß mit Kartenspiel etc. Klar prädestiniert für Shadowboxen, für den Vorhänge, für Ausschneiden, das nach innen setzen etc. Also da kann man ganz, ganz viel machen. So, jetzt haben Sie die Reispapiere auch gesehen und jetzt gehen wir zurück. Wenn ich heute Nacht vor Schmerzen nicht schlafen kann, seid ihr schuld. Was? Was erzählst Meine du Knie. da? Meine Beine. Deine Knie, deine Beine. Oh. So, jetzt setze ich doch, das Holz setze ich hier. Muss man ein bisschen überlegen. Nein, was ich jetzt als erstes mache, jetzt gibt es hier im Wohnzimmer auch eine Tür, die nach draußen wieder führt, also die in den nächsten Raum führt. Machen wir eine Tür mal hier hin. So, genau. Dann mache ich einen Kranz über den Kamin, weil wir sind ja jetzt innen. Deswegen nicht an die Tür, sondern einfach hier über den Kamin. So. Dann gibt es natürlich auch hier, man könnte den auch vor den Kamin machen. Also wir haben auch so etwas, damit es nicht rausspritzt. Da liegt immer der Hund. Ja, oder? Ja. Oder machen wir das vor die Tür? Oder vor den Kamin? Vor die Tür. Vor den Kamin. Für Von Paul. Kamin? Für Natürlich. Paul? Okay. Ja. Okay, dann einmal Merry Christmas für Paul. So, jetzt waren natürlich die Weihnachtsmänner mit Hilfe unterwegs. Das heißt, die Gummistiefel müssen trocknen. Die müssen jetzt hier einfach vor den Kamin gestellt werden und die müssen trocknen. So, dürfen nicht vergessen, vielleicht ein bisschen Holz in den Kamin zu tun, gell? So, die sind jetzt gestapelt vor den Kaminen, müssen trocknen. Dann hier ist schon mal Ersatzkaminholz. Direkt daneben. So. Dann fehlt mir jetzt noch ein bisschen was, allerdings hier muss man gleich noch was reintun, da muss ich gleich noch ein bisschen was machen, glaube ich, da. Wieder aus Streichhölzern, da lässt sich das immer am besten machen. Ein bisschen was so. Ich muss ein bisschen verwöhnt werden, steht hier. Du musst verwöhnt werden. Ja.
Wem soll ich das sagen? Oh, Glühwein, sie hört sich schon gut an. Mit Glühwein? Du hast gesagt, du trinkst keinen Alkohol mehr. Ich trinke gar keinen Alkohol. Alles ist grau im Moment. Alles ist grau. Mal gucken, kriegen wir das hier? Ja. Also ein bisschen hier. Ich soll mich mit Weihrauchcreme einbalsamieren. Ja. Macht man Einbalsamieren nicht, wenn man tot ist? Vielleicht balsamiert dich ja auch einer, oder? Wenn du brav genug bist. So, jetzt haben wir diesen Bogen mit den Buchcovern. Ich mag die für solche Shadow von innen, weil die sehr klein sind. Die sind schön und klein. Und ich zeige das mal gerade, wie ich die mache. Und jetzt können wir auch gleich mal noch ein paar ganz kleinere machen. Also Sie können das natürlich perfekt ausschneiden. Also nur, dass es klar ist, die ersten neuen Molds kommen Freitag, das sind die ersten Muster. Die werden von uns erstmal abgenommen und dann wird erst produziert. Das dauert noch. Ja, Sam, du bist derjenige, der jetzt da Unsinn geredet hat. Aber Chefin hätte die schon zeigen können, theoretisch. Ich kann die nicht zeigen. Was soll ich denn da zeigen? Oben diese Dinger. Du bist ja so blöd. Ah, hast du oben Dinger, die du zeigen kannst jetzt plötzlich? Aha. Da sieht man doch nichts drauf. Wenn die Muster kommen, dann kann man die zeigen. Du fandest die schon mal ganz toll. Ha? Du fandest die schon mal ganz toll. Ja, aber die sind doch trotzdem noch geändert worden. So, Kerlchen. Ach, du hast mir das weggenommen. So, ich benutze in der letzten Zeit für diese Bücher, für das Innere der Bücher, immer so Pappe. Wenn Sie zum Beispiel unsere LED-Kerzen gekauft haben, dann waren die als Verpackung da dran. Und die sind prädestiniert dafür. Das heißt, ich klebe die jetzt erstmal so ein bisschen zusammen, damit ich eine etwas dicke habe. Jetzt muss ich gucken, wie dick ist das, was ich jetzt hier habe. Da kann noch eine dritte Reihe hin. So. Und jetzt muss man mal schauen. Ja, das funktioniert. Dann nehme ich dieses ausgeschnittene, setze das hier rum und dann schneide ich einfach aus. Hier klebe ich aber nochmal zusammen, weil die müssten jetzt nicht aufgehen. Und dann habe ich schon mein erstes Buch, das fertig. So, und jetzt mache ich die anderen beiden gerade. Und dann mache ich die auch noch ein bisschen braun, damit die noch ein bisschen älter aussehen. So, muss ich auch noch wieder in der Mitte zukleben. So, 1, 2, 3, noch den dritten. Und dann muss ich gleich, geht auch mit dem anderen Blending cool. So, und wenn Sie die dickeren Bücher da nehmen, dann nehmen Sie halt noch eine Lage Pappe mehr. So, die sind schon so, dann ein bisschen Distress nachfüllen. Ja, okay, haben wir jetzt kein Dings da, dann machen wir das gerade so. Mal gucken, wie weit ich damit komme.
So. Und schon sind sie alt. Und die haben natürlich jetzt eine schöne Größe, um die in so eine kleine Shadowbox zu packen. So, bevor das ausläuft. Ne, ist zu. Ja, dann stapeln wir die erstmal ein bisschen hier auf dem Kamin. 1, 2, noch ein drittes da. Und dann können wir noch eins anlehnen vielleicht. So, was so ein bisschen anlehnt. Ja, so. Dann können wir sagen, ja, hier außen können wir auch noch was hin tun. Setzen wir hier noch einen hin. Und ja, 2 die gleichen Bücher, so übereinander. So, die Fäden. Bei Halloween konnten wir sie gebrauchen, hier jetzt nicht so sehr. Gell? So, dann haben wir ja noch die schönen Geschenkkartönchens und wir haben die großen Säcke. So, und die gibt es ja in rund und in eckig. Und ich meine, hatten wir dies nicht sogar letztes Jahr schon? Oder so ähnlich? Wir ich haben weiß was es nicht. Ähnliches. Auf jeden Fall passen die super hier hin. Könnte man auch hier an die Seite tun. Ja, packen wir mal einen hier an die Seite erstmal. Dann kommt auf jeden Fall ein Säckchen hier hin. Du musst ja ein bisschen färben, oder? Ich mache einen weiß, einen braun, oder? Müssen die beide braun sein? Oder beide weiß? Nein, nein, nicht beide weiß. Ha? Nicht beide weiß. Nicht weiß, braun. Dann machen wir sie braun. Haben wir eben auch schon mal gemacht. Sam, das schaffen wir auch noch ein zweites Mal. So. Solange ich nicht dafür laufen muss, Nein, musst du nicht. oder? Oh, nein, nein, um Gottes Willen, um Gottes Willen. Der kleine Bücherbogen ist im Shop, ist in der Gruppe. Okay. Hinten dran. Ja. Irgendjemand sucht es. Die Frau Thiessen. Ja. Die Angela. Also der Bücherbogen und der Dokumentenbogen müssten beide in dem Ordner sein. So, den machen wir braun. Jetzt hoffe ich, dass ich den überhaupt noch geklebt kriege. So leicht hier so angelehnt. Die Riesenarbeit, die der hatte, gell? Ja, einen braunen, einen weißen, das ist doch okay, oder? Der. So, dann kommen da natürlich... Die Tür hätte man auch ein bisschen lasieren können, ne? Mit dem Eiche. Was bitte? Die Tür! Passend zur Nein, Kamin. nein, an die Tür kommt noch was. So, jetzt kommt jetzt hier... Ja, hier wird schon gestöhnt über dich, Sam. Warum? Ja. Ja. Er will immer... Heute fühle ich mich sehr kreativ irgendwie. Ja. So, dann lauter noch solche Dinger dazwischen hier. Heute fühlst du dich sehr kreativ. Leider kann ich nur nicht aufstehen und es machen. So, okay. Und jetzt lassen wir das alles weg. Oh, normalerweise müsste man jetzt noch einen Whisky oder eine Rotweinflasche. Haben wir die eigentlich noch, Sam, oder haben wir gar keine mehr? Also ich habe gar keine, ich bin alkoholfrei. Nein, ich glaube, ich habe auch keine Hier mehr. auch nicht, nein. Ah, auch keine mehr. Ja, so, jetzt ist natürlich, normalerweise ist das ja viel zu wenig dekoriert für einen Weihnachtsmann. Da haben wir natürlich die Möglichkeit, auch ich werde alt, haben wir natürlich die Möglichkeit, man könnte das mit diesen Girlanden noch machen. Die liebe ich ja sowieso, weil man da so schön die einzelnen Dinge rausholen kann. Und die haben auch noch diese tollen Zapfen da dazwischen. Und da kann man relativ viel mitmachen.
So, das heißt, wo haben wir denn jetzt? Ich hatte eben so eine Amphore hier. Genau, so. Also für den Weihnachtsmann ist das viel zu wenig dekoriert. Jetzt kommt hier erstmal die Amphore hin, so ein bisschen versteckt. Und in diese Amphore kommt jetzt natürlich auch mal ein bisschen was Grün hier, so mal nach da, genau. Und Kamin ist auch in der Gruppe. In So. der Bastelgruppe. Und dann haben wir hier dann noch so ein, das sieht doch schon mal süß aus. Jetzt haben wir hier noch einen kleinen Zapfen, den können wir da unten dann hin tun. Wenn ich das Mikro nicht dran hätte, hätte ich meinen Bläser schon längst ausgezogen. So, so. Und jetzt könnten wir eigentlich, und das machen wir auch, das ist doch alles nichts ohne eine Girlande hier, oder? Muss man nicht hier so eine Girlande machen, hier oben? Ha? Oder zumindest hier können wir eine wieder drum machen. Ja, das sieht doch toll aus. Ja, dass wir hier... Ja, das sieht super aus. So, und ja. Aber normalerweise, Moment, jetzt könnten wir, habe ich noch irgendwo ein Stück rotes Band. Das ist zu groß, das ist zu groß. Egal. Mal gucken, wie klein ich das hinkriege, wie klein ich hier eine Schleife hinkriege. Das liegt ein bisschen an den dicken Fingern, doch, das geht. Ja, Vorsicht, sonst wird die Schlaufe noch größer, die soll ja nicht größer werden. Die soll ja Kann so man noch mal ganz kurz bitte sagen, wie man die Gruppe findet? Ja, bei uns auf den Shop gehen, also shoplablanche.eu, dann ist oben ein Bild von diesem Teddybär und da steht Livestream 20.10. und einmal steht dann da Dekomaterial und einmal steht da Bastelmaterial. Links ist Deko, rechts ist Bastel. Genau. Dann Und klickt man auf den Bild und dann kommt man zu der Ware. genau. Und was wird jetzt gesucht? Die Gruppe. Hä? Die Nein, Gruppe. nein, welche von den beiden? Ob es Bastelmaterial oder Deko ist? Das wissen wir nicht, aber Okay. es wird nach einer Gruppe gesucht. Ja. Aber jetzt Also den Bücherbogen, der ist in dem Bastelmaterial. Gell? Und der Kamin ist im Bastelmaterial. Die kleinen Kistchen, die sind allerdings jetzt wiederum in Deko. Deswegen meine ich, es lohnt sich, beide Gruppen anzugucken. Sollen wir die da rund machen, gell, oder? kleine rote Kugeln im Zweig. Kleine rote Kugeln in den Zweig. Ich soll hier hinten rein tun. Ja, das war die Idee. Ich finde das toll. Jetzt trickst Wenn du. das deine Idee, Sam, ist. Ist nicht meine Idee. Ach so, Ich bin zwar sehr kreativ, aber dann machen wir das doch. So. Tapadabada. ich denke, du bastelst die aus Lehm und Ja, ja, das hättest du jetzt gern, gell? Dass ich jetzt hier noch kleine rote Kugeln bastel. So. wenn der Hirschkopf nicht ausverkauft ist, ist er im Dekorationsordner. Welcher Hirschkopf? Elch und Hirsch ist in Deko. Welcher Hirschkopf ist nicht in Deko?
der für die Glas, mit dem Glas. Ah, Sam. Ah, Sam. Zufrieden mit den roten Perlchen in dem Ding? Das ist toll. Das ist wirklich, wer hatte diese Idee? Jetzt muss ich gucken. Die Frau, die So. sehe ich nicht mehr. Ja, jetzt hattest du mir ja keinen weiteren Spotlights gemacht. Dann könnte man sich jetzt mal überlegen, Innen drin ob gibt's auch man keinen vielleicht hier eine Lichterkette außenrum macht, oder? Und man muss sich noch überlegen, ob man hier einfach nur rot anmalt. Also innen drin, finde ich, ist es genug. Und was man jetzt natürlich machen kann, ist, weil die Girlande ist ja noch riesig, man könnte die einzelnen Dinger noch abschneiden und könnte es eigentlich hier so komplett außenrum machen. Das fände ich eigentlich ganz schön, oder? Mal noch so komplett drumherum. Und dann, bring mir mal eine Lichterkette, bitte. Bitte, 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 bitte. Auch wenn du nicht mehr gehen kannst, bring mir bitte, bitte, bitte noch mal eine Lichterkette. So. Aber ich mache die muss ja nicht so dick sein, das heißt, ich nehme mir die einzelnen Zweige hier raus und tue die einzelnen Zweige hier ankleben. Und immer ich finde diese kleinen goldenen Zapfen so toll, die würde ich eigentlich immer hier so überall noch so verteilen. Also ja, da kommt noch eine hin, die finde ich zu schade, um da, so. Und jetzt fangen wir von der Mitte an und kleben das, mal gucken, wie lange der Heißkleber hier hält, weil jetzt brauchen wir ja nicht so viel, deswegen will ich nicht die ganze Girlande so nehmen. So. Und einmal rum und dann hängen wir da noch die Lichterkette dran, einmal also außen rum. Sobald der Sam mit der Lichterkette kommt. Ja. Ist doch ein Ideechen, oder? Jetzt muss das wieder halten hier. Ist das benutzt? Hm? Wie benutzt das? Nö. Warum klebt das jetzt hier nicht? So, jetzt haben wir hier noch, das habe ich auch noch übrig. Alles, was so übrig ist, was so abgeht, was man nicht so braucht, das klebe ich immer noch hier so ein bisschen dazwischen. Das heißt, hier haben wir noch mal so einen grünen Zweig und noch mal so einen. Das sieht immer süß aus, einfach noch so mal überall so ein bisschen. Theoretisch haben wir hier, wenn wir das nehmen, immer noch eins, was nach hinten guckt. Diese einzelnen, wann haben wir alle übrig? Die können wir alle noch für irgendwas benutzen. Also diese Girlande ist auch wieder so etwas, was man unendlich benutzen kann, ob jetzt in Schleifen für Geschenke, weil die halt so unheimlich viel Zeugs dran hat. Gell? Also, und wenn wir nur, ach toll. Oder? Toll! Das wird doch toll aussehen. Und wenn wir die nur so benutzen, wie wir es jetzt hier gerade brauchen, da braucht man ja fast nichts. Was? Ich habe gerade die neuen Mods geguckt. Ach, das ist sagenhaft, Kerlchen hier. So. Das. Ja, machen wir gleich. Ich mache jetzt erstmal gerade hier zu Ende. Ja, das mit vorne müssen wir noch was überlegen, oder? Ja, bring doch einmal Santa's Home. Dann musst du wieder gehen. Ja, Ich kann aber auch einfach eine schöne rote Schleife machen gleich. ja, oder einfach noch eine Serviette, ein Stück. Noch eine Serviette. Wäre das sehr einheitlich. Nee, würde ich nicht machen. Bitte? Die Girlande ist, glaube ich, auch in der Gruppe. Hattest du mir die Nummer gegeben, ne? Ja. Dann ist sie drin.
Seite Wenn du 4 das oder gemacht hast, dann ist sie drin. 5. Ja, das wäre das. Ja, das ist ähnlich wie beim Tanken. Jetzt, Sekunde, jetzt. So. Jetzt. Doch, das geht. So, jetzt müssen wir sie ein bisschen so hier. Das sieht doch süß aus, oder? Ich finde, das sieht total süß aus. Sieht nicht gut aus. Aber wir haben, Sam, wenn du gerade schon mal unterwegs bist, wir haben genauso ein breites grünes oder rotes Satinband. Ist genauso breit. Dann ist es breiter. Breiter ist auch gut. So, und irgendwo hatte ich noch eine. Dann machen wir noch eine rote Perle hier hin. Dann haben wir das auf den Kamin hier noch. Ja, vielleicht haben Sie sonst noch irgendwas, was da so zu passt. So, jetzt warte ich noch auf ein Satinband, weil ich würde jetzt hier unten ein Satinband mit hier so einer großen Schleife hinmachen. Und ich würde auch gerade das zweite gar nicht mehr drauf machen. Ich finde einen, oder? Nee, müssen wir nicht, oder? Müssen wir nicht. Das Grüne, nicht das Samt. Das Grüne. Sagt sie, das Grüne. Oder? Das ist doch passend. Von der Breite. Nee. Obwohl, du kannst es anmalen rot und dann drauf. Ich kann es anmalen rot. Wir haben aber sowas in Rot gehabt, gell? Nur zu deiner Info. Muss gucken. Ja. Bitte? Ja. Jetzt mich mal ganz kurz entschuldigen. Du hast noch 3 Minuten. Ja, ja, ja. Ja, ja. Was? Ich habe noch eine Frage. Welche Größe von den Perlenketten wurde denn als Aufhänger für die großen Kugeln oder Zapfen verwandt? Hier, da musst du gucken, das sind diese zwei Größen. Das ist einmal die ganz dicke. Musst du mit der Kamera mal gerade hingehen. Es gibt einmal die dicke und die normalen, die da kombiniert wurden. Ja, mich verwirrt ein ganz klein wenig, weil die Zapfen sind nicht groß. Aber ich schätze, wir haben beide benutzt. Wir haben also dicke und dünne Kordel. Dicke und dünne. Ja, wir haben ja nur diese zwei Größen. Beide Größen sind da benutzt worden. Und die sehen am besten aus, wenn man beide benutzt, oder? Ich finde, es sieht schön aus so. So, oder? Sind wir glücklich? Ja. Wir könnten natürlich noch das kleine rote Halloween-Licht
hier in den Kamin tun nach Halloween. Dann haben wir noch ein rotes Licht hier im Hintergrund. Aber sonst ist das, glaube ich, ganz süß. Sieht das ganz gut aus. So, und jetzt die Gewinner. Erster Gewinner, Frau Rosi Trittin. Ist das der Teddybär? Der große Teddybär, ja genau, Rosi. der mit den langen die Rosi. Beinen. Frau Rosi Trittin, herzlichen Glückwunsch. Zweiter Gewinner, das ist der karierte Hirsch, der große, genau. Herrn Daniel Schmidt, ebenfalls herzlichen Glückwunsch. Und der dritte Gewinner ist Frau Anne Habers, das ist der kleinere. Bitte sich an uns wenden und Ihre Adresse uns bekannt geben. Da wird immer wieder gefragt, was Sie machen sollen. Also das kann man vielleicht noch mal unter den Livestream schreiben. Wer gewonnen hat, bitte sich per E-Mail bei uns melden und die Adresse hinterlegen. Ich habe noch eine letzte Frage. Ich höre. Das karierte Papier auf der Shadowbox. Das ist eine Serviette, das sind unsere Servietten. Ich weiß jetzt nicht die Artikelnummer, aber wir haben ja 3 verschiedene Servietten. Also ist, ja, ist das auch unter dieser Artikelnummer da drin? Okay. 51. Ja, da gibt es das ist eine karierte Serviette. So, ich bedanke mich natürlich wieder bei Ihnen. Ich hoffe, Sie hatten Spaß und wir sehen uns wieder am 3. November dann mit diesem riesigen Harlequin-Thema. Vielen Dank und ciao, ciao.